De Welt schaut her zu mir aufs Finster, mit mir die Augen verstaubt und weit weg. Auf meiner Wolken, da ganz weit oben, seh ich dich kommen, aber du gehst vorbei. Doch jetzt tut's nimmer weh, na, jetzt tut's nimmer weh. Und alles is statt und kein Sturm kommt auf, wenn ich dich seh. Es ist vorbei, bye, bye, Junimond. Es ist vorbei, es ist vorbei, bye, bye. Doch jetzt tut's nimmer weh, na, jetzt tut's nimmer weh. Und alles is statt und kein Sturm kommt auf, wenn ich dich seh. Es ist vorbei, bye, bye, Junimond. Es ist vorbei, es ist vorbei, bye, bye. 2000 Stund hab ich schon gewart und hab's alle Zeit und jede verflucht. Ich hab zu viel getrunken, geraucht und bet und hab dich unendlich vermisst und überall gesucht. Und jetzt tut's nimmer weh, na, jetzt tut's nimmer weh. Und alles is statt und kein Sturm kommt auf, wenn ich dich seh. Es ist vorbei, bye, bye, Junimond. Es ist vorbei, es ist vorbei, bye, bye. Es ist vorbei, bye, bye, Junimond. Es ist vorbei, es ist vorbei, bye, bye. Das war Junimond vom großartigen Rio Reiser. Ich hab schon einmal vor ein paar Jahren ein Video dazu gemacht. Das hat mir die Michi aus Waldkirch, hat mir den Text zugeschickt und gemeint, hey, da kannst du einmal eine bayerische Version davon aufnehmen. Und genau, ich war aber damals nie so ganz zufrieden damit und hab mir immer gedacht, irgendwann muss ich das mal nochmal nacharbeiten. Und das hab ich hiermit gemacht. Geht ja nichts kaputt dadurch, dass man sowas auch mal wieder besucht. Revisit nennt man das. Und genau, das hab ich jetzt gemacht. Ich muss zugeben, ich bin großer Fan vom Rio Reiser, muss aber zugeben, dass ich bin nicht drauf gekommen, weil ich so ein großer Fan war von Ton Steine Scherben oder sonst was, sondern weil, als ich Jugendlicher war, ich weiß nicht mehr genau, wann das war, aber ich schätze mal, irgendwann Ende der 90er oder sowas gab's diese Band Echt, die ja jetzt wieder so ein, ne, die jetzt irgendwie, wo's eine Dokumentation oder sowas drüber gibt, ich hab's noch nicht angeschaut. Und die haben eine Coverversion gemacht von Junimond. Und die hab ich gehört und hab mir gedacht, ah, saugeiler Song. Und dann haben sie im Radio schon immer gesagt, eine Version von Rio Reiser. Und ich hab mir gedacht, wer ist Rio Reiser? Ne? Das ist ja auch so ein Name, der irgendwie hängen bleibt. Und dadurch hab ich dann erst Rio Reiser kennengelernt und dann erst Ton Steine Scherben. Also es war so ein bisschen von hinten aufgerollt. Aber das zeigt ja immer wieder, wie wichtig das so Coverversionen sind. Ja, Coverversionen sind jetzt nicht oft oftmals, also is natürlich manchmal aa so, dass es einfach Bands gibt, die sagen: „Hey, machen mer e Coverversion, die kennt gleich jeder, die findt gleich jeder gut und dann finden die Leit uns gut.“ Funktioniert meistens net so ganz genau, kann aber schon natürlich mit reihelfen. Und dann gibt's einfach welche, die gern covern, ja, also ich hab jetzt nicht den Plan und auch, glaub ich, nicht die Möglichkeiten, hier ein weltweites Imperium aufzubauen durch diese bayerischen Übersetzungen, allein schon durch die Sprachbarriere. Aber wie gesagt, es kann mehrere Gründe geben, warum dass man sowas gut findt oder wichtig findt. Und eine der Sachen is halt davon, oder eine der Herangehensweisen is halt, ebbes zum Covern, um's jüngeren Generationen wieder näher zu bringen, die dann plötzlich e ganze Welt an, ne, weil die sagen dann: „Oh, super Song, was, das is e Cover? Von welcher Band? Ah, da hören wir mal die Band. Oh, das is ja cool“, ne? So. Ich weiß nicht, warum dass ich das jetzt hier grad so ausführlich erkläre. Ich glaub, die meisten wissen, wovon ich red zumindest. Auch wenn ich selber grad merk, dass es ein bissel wirr is, was ich da verzeih. Nichtsdestotrotz freu ich mich, wenn ihr's euch angeschaut habt. Ich freu mich noch mehr, wenn ihr's euch bis zum Schluss angeschaut habt. Alle, die bis zum Schluss dabei sind, sind super, sind großartig. Und ja, unterstützen wisst ihr, wie das geht, entweder Links oder sowas. Dieser Song, also diese Version von mir, Junimond, is auch auf meiner EP Bavarian Recordings Volume 1, die is auf alle Streaming-Plattformen, da is Junimond drauf auf Bayerisch, It's a Heartache von der Bonnie Tyler, The Joker von der Steve Miller Band und Time of Your Life, Good Riddance von Green Day. Checkt's die gerne mal aus, wie gesagt, auf alle Download- und Streaming-Plattformen. Und ja, jetzt kommen meine Patreons, as always. Habe die Ehre.